Die Birnen von Ribbeck Von Friedrich Christian Elius Theodor Fontane Herr von Ribbeck auf Ribbeck im Hafelland Herr von Ribbeck auf Ribbeck im Hafelland Ein Birnbaum in seinem Garten stand Und kam die goldene Herbsteszeit Und die Birnen leuchteten weit und breit Da stopfte, wenn's Mittag vom Turme scholl Der von Ribbeck sich beide Taschen voll Und kam in Pantinen ein Junge daher So rief er, Junge, wisst du ne Bär? Und kam ein Mädel, so rief er, Lüttern Kummernröver, ich heb ne Birn So ging es viel Jahre Bis Lobesam, der von Ribbeck auf Ribbeck zu sterben kam Er fühlte sein Ende Es war Herbsteszeit Wieder lachten die Birnen weit und breit Da sagte von Ribbeck Ich scheide nun ab Legt mir eine Birne mit ins Grab Und drei Tage drauf aus dem Doppeldachhaus Trugen von Ribbeck sie hinaus Alle Bauern und Büdner mit Feiergesicht sangen Jesus, meine Zuversicht Und die Kinder klagten das Herze schwer He is dot nu, wer gift uns nu ne Bär? So klagten die Kinder Das war nicht recht Ach, sie kannten den alten Ribbeck schlecht Der neue freilich, der knausert und spart Hält Park und Birnbaum strenge verwahrt Aber der alte, vorahnend schon Und voll Misstrauen gegen den eigenen Sohn Der wusste genau, was damals er tat Als um eine Birne ins Grab er bat Und im dritten Jahr aus dem stillen Haus Ein Birnbaumsprössling sprost heraus Und die Jahre gehen wohl auf und ab Längst wölbt sich ein Birnbaum über dem Grab Und in der goldenen Herbsteszeit Leuchtet's wieder weit und breit Und kommt ein Jung übern Kirchhof her So flüstert's im Baume Wisst ne Bär Und kommt ein Mädel So flüstert's Lütt dern Komm an Röver Ich geft die ne Birn So spendet Segen Noch immer die Hand Des von Ribbeck auf Ribbeck Im Hafelland Als sie anrückten von Osten Aus dem westlichen Berlin Mit drei Omnibussen Und rot und weiß Und blau lackierten Autos Aus denen Musik hämmerte Lauter als die starken Motoren Und mit den breitachsigen Herrischen Fahrzeugen Das Dorf besetzten Wie es seit den russischen Panzern Dem Luftwaffengebell Und den Ribbeck'schen Jagdfesten Nicht mehr besetzt war Fünfzig oder sechzig glänzende Frischgewaschene Autos Auf den drei Straßen Und Ausstiegen Wie Millionäre Mit Hallo Und Fotoapparaten Und Sonnenschirmen Und zuerst die Kinder Dann uns Nach und nach Aus Stuben Und Gärten lockten Und Bier Und Fassbrause Birnen Schnaps Würstchen Und Luftballons Kugelschreiber Und Erbsensuppe Verschenkten Und einen Tanz machten Um einen jungen Birnbaum Den sie mitgebracht hatten Und nach einer kurzen Rede Die der Bürgermeister Wie gewohnt mit schafsäugigem Nicken Begleitete In den Vorgarten Des alten Pflegeheims Das früher das Schloss war Einpflanzten Und dabei mehr Auf die Videokameras Als auf den Baum schielten Und sich selber Beifall klatschten Und uns auf die Schultern hieben Als hätten sie ein großes Spiel gewonnen Oder ihre Fahne In erobertes Gebiet gesteckt Und lauter wurden Bierbecher herumreichten Und uns Birnengeist Probieren ließen Und schnell ihr sagten Und du Haben wir auf die Frage gewartet Was wir zu dem neuen Birnbaum Zu sagen hätten Denn immerhin war das Dorf einmal berühmt Wegen der Birnen Und ob der Platz seitlich Vom Altersheim der richtige wäre Denn wenn schon Tradition Wie sie von Tane der Dichte Aufgeschrieben hat Dann richtig Ein Birnbaum In seinem Garten stand Wer das Gedicht Nicht flüssig hersagen konnte Bekam in der Schule Wo jetzt der Konsum ist Vom Lehrer Für jedes Stocken Und jedes falsche Wort Mit dem Rohrstock Eins auf die flache Hand Also auf die Vielen Dank.